Er ist einer der ersten klaren Gewinner dieser Midterms, Ron DeSantis. In Florida ist der Republikaner als Gouverneur wiedergewählt worden, mit klarem Vorsprung. We're still tallying the votes, but it's clearly apparent that this election we will have garnered a significant number of votes from people who may not have voted for me 4 years ago. And I just want to let you know, I am honored to have earned your trust and your support over these 4 years. Das Ergebnis ist ein wichtiger Erfolg für die Republikanische Partei, aber eine Herausforderung für einen ganz bestimmten Republikaner. Denn DeSantis gilt längst als parteiinterner Rivale von Donald Trump, gerade wenn es um die Präsidentschaftswahl in 2 Jahren geht. Zuletzt ging es so weit, dass Trump DeSantis vor einer Kandidatur warnte und offen mit unangenehmen Enthüllungen über den Gouverneur drohte, sollte DeSantis antreten. Zwar gab sich der Ex-Präsident in der Wahlnacht zufrieden, erwähnte den DeSantis-Staat Florida und den dortigen Senatskandidaten sogar persönlich. But Marco had a fantastic evening at 58-41. That's really tremendous. That's as of this moment. DeSantis selbst erwähnte er aber nicht. Noch am Samstag hatte Trump ihm bei einer Wahlkampfveranstaltung einen seiner wenig schmeichelhaften Spitznamen verpasst, während er angebliche Umfragewerte zur Präsidentschaftskandidatur vorlas. Let's see, there it is, Trump at 71, Ron DeSanctimonious at 10%. Einen Tag später trat der Ex-Präsident in Miami, Florida auf, gemeinsam mit Rubio. DeSantis war nicht dabei. Er hielt parallel selbst ein Wahlkampfevent ab, in Hillsborough County. All das wirkte wie 2 Konkurrenzveranstaltungen. Trump rief zwar dazu auf, DeSantis zu wählen, aber nicht gerade herzlich, gerade im Vergleich zum Senatskandidaten Rubio. Just 2 days from now, the people of Florida are going to re-elect the wonderful, the great friend of mine, Marco Rubio, to the United States Senate. And you're going to re-elect Ron DeSantis as your governor of your state. Nach seinem Sieg machte DeSantis einmal mehr klar, dass er Trump in dessen ultrakonservativen Positionen durchaus ähnlich ist. We have embraced freedom. We have maintained law and order. We have protected the rights of parents. We have respected our taxpayers. And we reject woke ideology. We will never ever surrender to the woke mob. Florida is where woke goes to die. Der entscheidende Satz aber folgte ganz am Ende. And I have only begun to fight. God bless you all. Thank you very much. Thank you for a historic landslide victory. Das darf wohl nicht nur als Kampfansage an die Demokraten verstanden werden, sondern auch an Donald Trump.